Der Weltraum ist still und leer. Aber er hat angeblich einen Geruch. Das berichten Astronauten immer wieder. Riechen können sie das All natürlich nicht direkt. Aber nach einem Außeneinsatz schon. Am Anzug haftet dann ein Geruch. Sie beschreiben ihn als verbrannt. Wie angebratenes Steak. Oder wie heißes Metall und Schweißrauch. Schuld sind wohl Reste von Sternenreaktionen. Das Universum riecht also nach Grillabend. Wie haltest du dir das All vorgestellt? Kommentier es.